Eieiei, ib bins de Birger. Tja, same shit, different year. Wo zur verfickten Hölle san die letzten 4 Wochen hin? Was weiß ich. In kurz, Sommerpause Ende, ab morgen bin ich wieder da. Was hab ich drin? Erste Woch, Sandeln und Garteln. Zweite Woch, waren wir in Griechenland. Seitdem kann ich mir den Titel Savior of the Babyschildkröten geben. Außerdem hab ich den Schinken Per Anhalter durch die Galaxis gelesen. Tja, hab ich net. Keine 80 Seiten hab ich geschafft. Ja, lassen wir das. Dann nochmal eine Woch Sandeln und dann ist das neue WoW-Add-on gekommen. Das wollte ich eigentlich aussitzen. Jetzt hab ich einen 80er Hunter, Warrior, Druiden und einen Pala M0 ready. Ja, what the fuck am I doing with my life? Was soll ich machen? Der Geist war schwach! Und schwupps, sind 4 Wochen vorbei. Ob's mich verarschen möchtest, hab ich gefragt. Was sonst noch alles los war, schmatzen wir morgen im Stream. Viel wichtiger ist, was tun wir die nächsten Wochen und Monate bis in Dezember, bis der Fettsack im roten Anzug sei Sackel durch den Kamin schwingt. Ab September hat das Spieleloch endlich ein Ende und anfangen tun wir natürlich mit maximaler Zerpimmelung in Space Marine 2. We remain unbroken. Because we are the Space Marines. Außerdem ist ein neuer Supermarket Simulator gekommen mit Multiplayer. Kostenlos. Ihr wisst, was das heißt. Community Zock! Und ob ich mir das neue Star Wars Outlaws von Ubi Hard antue, das muss der Zukunftsbirger entscheiden, das weiß ich noch nicht. Ich seh mich jetzt schon alle 4 Sekunden 130 Euro umeinander blären. Was wir aber tun, sind über den Herbst, Winter mehr Wochenendstreams. Und da haben wir's auch wieder perfekt ausgesessen für ein Spiel, das sich schon sehr oft gewünscht wurde, was aber zu lang war für Montag- und Mittwochstreams. We will make our own destiny. Uh, da geht's gleich wieder weiter mit der Zerpimmelung. Für zwischendurch haben wir ein bisschen Stressaufbaustrategie mit Frostpunk 2 und für absoluten Blödsinn zwischendurch haben wir Squirrel with a Gun. Und dann ist Oktober. Welch Freud! Lasset uns tanzen und frohlocken und dem Hosenunfall frönen. Cringe. Die unendliche Hassliebe, ich hab Bock, aber hab keinen Bock, ihr habt Bock, habt aber dann auch wieder keinen Bock, sobald's losgeht, weißt du eh, wie's ist. Einen Monat lang wird wieder der Linden Gaming Sessel eingeschissen mit einem Haufen Indie-Games wie Infliction, 1059, 9 Child Street, April 24th, Fear to Fathom und, und, und. Aber wir haben diesmal auch ein etwas längeres Horrorspiel dabei, auf das ich mich freue, mit Still Wakes the Deep. Und mit ein bissel Glück erscheinen dieses Jahr noch ein paar Horrorspiele, auf die ich schon sehr lang warte, auf die könnt ihr euch auch freuen. Madison 2, They Are Here, Retrieval und vor allem Luto. Die werden dann nachgeholt, wenn's pressiert. Und an Halloween schauen wir uns Until Dawn an, das endlich für den PC kommt. Wenn uns dann die Zeitung ausgegangen ist und irgendwann das Licht zu laut wird, dann geht's bis Dezember ganz furchtbar stabil weiter. Das alljährliche Call of Duty spielen wir, damit euch ihr diesen Scheißdreck nicht kaufen müsst. Irgendwann kommt dann auch das Diablo 4 Add-on. Auf das ist aber auch geschissen, weil am 15. November Path of Exile 2 kommt und das mit Diablo am Boden zusammenwischt. Now, are you ready to fulfill your destiny? Ja, da wird's übers Wochenende wahrscheinlich ein, zwei Nerd-Streams in Überlänge geben. Dann haben wir nochmal zwei vielversprechende Story-Games, einmal Indiana Jones und der große Stammbaumkreis und vor allem Stalker 2. Охренеть. Удачной охоты, сталкер. Tja, Un dann is eh schun widder Weihnachten. Do kenne mer uns uff die nächste Wochen un Monat sauber gfreien, dad ich sagen. Mehr Streams, mehr gut, mehr Wochenendstreams, noch besser. Mir sehn uns jeden Montag um Micke, 20 Uhr uff YouTube. Un die Ankündigungen dazu, die findt ihr bei mir uffm Discord. Hauen Sie sich rein da, aa wenn's zum Beispiel en Wochenendstream gibt, der nicht regelmäßig is. Wichtig. Ja, un dann dad ich sagen, Schleime, sehn mer uns morgen. Hauen Sie sich hinein. Habe die Ehre. Fast hätt ich's vergessen. Vor allem, wenn du am 12. November einigschwadert bist, a Zehnt ausfallen. In the art of farming, the soil is the canvas, the seeds are the paint, and the harvest is the masterpiece. Missing something? Ja, ich versteh die Frage nicht. Landi 25, eigener Server, Babycore, Dreschen, 313er Fendt, Bulldog Royale. Und ob mer dann vielleicht möglicherweise Birgers Landi World Series Turnier ausrichten. Auf em Competitive Server. Einigschwadert ins Viech. Was? Ja, du schwaderst dei kleine Schwester, das is mir schun klar. So, ich erwarte Ihr Erscheinen, mir sehn mer uns, hauen Sie sich hinein. So, un du musst jetzt dei Hosen wieder zua, schau.